Bim eersten Mol so aggressiv bist du, das is ein gutes Zeichen. Ja! Das klingt bewaffnet, wo mer so. Ich bin eh schon tot, bevor er da reinkommt. Jetzt grad gerissen, okay? Weil ich so aggressiv draufgehauen hab. Werd mer net zu viel Zeit lassen da. Er is grad ein bissel. Na, er da unten. Der mit dem MG, weißt? Ach so, du schaust echt aufs MG. Wenn du die Schwinger sehen kannst. Ich kann nicht, haben wir kein Notbrett. Also. Der schwingt. Scheiße. Der schwingt nicht so viel. Ah, Dutteln. Ja, das Ding, oder? Nein. Aber wenigstens kommt der Typ mit dem MG entgegen und du kannst nichts dagegen tun. Ah, das kennt ich mit Pistolen auch nicht, da muss irgendwo weitergehen. Wix. Ah, ja, ja, da, nein, nein, Wix. Oh, was? Wer Wix? Wix. Wo? Ich. Wo? Nein. Wo genau? Ah. Einer depperter als der andere, schön. Jetzt sind die Hand jetzt weggepackt. Ah, lol. Ja, passt. Danke. Bitte. Bitte. Jetzt bin ich, ich kann gar nicht endlich benutzen, Alter, ich glaub's ja gar nicht. Weg! Bill. Wart, kommt die Mistkübel. Mistkübel. Ah, ha, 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 ha. Ha, ui, die Tag, 17 Uhr. Jetzt wird's da schon eng, ha? Jetzt, oh, knapp drüber erwischt. Da, da, da. Nehmen wir mal, da gehör ich nicht her. Nehmen wir mal, da gehör ich her. Ja, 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 ja. Nehmen wir mal, da gehör ich um. Das ist nicht so schlecht, ne? Das ist alles schon besser, da gehör ich zum Beispiel nicht her. Glaub ich mal. Na, schaut nicht so aus. Was kann man da aus, wenn man nicht rausgehört, wenn man da umgehört? Das ist eine gute Antwort, eigentlich. Ja? Ich hab grad keine Ahnung, wo ich hingehör, ist ja wurscht. Machen wir wieder um. Abfahrt, na genau, da sind die Rädel. Kann mich erinnern vom letzten Mal her. Hopf da auf, ey, jetzt. Erst, du bist eine schieche Kanale. Danke. Weiter auf. Schneller, schneller, schneller. Nicht so viel Zeit. Schneller, schneller, schneller. Zeit war also, passt. Ist kein Problem. Ja, auf, schneller, geht schon. Komm, danke, passt. Super, wunderbar, bin stolz auf Sie. Mag ich gar nicht, da umkehre. Hat aber ohne die Stange auch gegangen. Was ist jetzt dazu auf Stangen? Langsam mit dem Tun und Witzen aufhören. Ui, ui, ui. Scheiße, wenn du da runter gut gegangen war, hätte ich jetzt echt eine Freude gehabt. Sagen wir so. Ja, der hat grad gesagt, Achtung, Sie könnten. Sperren? Nicht so gut wie ich, das wissen wir ja. Ei, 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 ei. Oh, oh, oh. Sagst du mir, wo ich hingehör? Aber. Danke. Danke. Ist da noch irgendwas an? Nein, danke. Okay, links. Rechts. Du hast so keine Ahnung von dem Spiel. Hoffe! Das geht schon. Ha? Siehst? Hoffe, hab ich ja gesagt. Wie haben wir beide gewusst, wo wir hingehören, sonst war das knapp geworden. Danke. Irgendwie hab ich grad Bock auf einen AG3-Satelliten. Was ist AG3-Satellit? 5 Sekunden kriegst noch. Drei, zwei, eins. AG3-Satellit. Aus COD. Ich weiß nicht was. Pyramide. Backerl. Ah, geh dress hin, Daniel Jackson. Ja, der Vader. Wo kehre ich hin? Oh, so viel zu deppert. Siehst? Aber ich wett, jetzt bin ich zurückgerennt wegen dir. Nein, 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 da gehst du jetzt hinter das Schild und da steht einer mit der Sniper. Stimmt. Du bist da so aggressiv geworden. Ja. Das Schöne ist, irgendwas kann ich wenigstens. F. Danke. Bitte. Headshot. Wo ist denn noch einer? Da ist noch einer. Ist schon drauf. Treffer. Ist noch einer. Wo? Weiß nicht, was hat da unten? Hat er hingeschaut? Ja, ich hab ihn schießen gehört und hab gesehen, dass die noch nicht schießen. Sind sicher noch. Lass mal schießen. Am Boden, ganz unten. Ja, hallo? Der bewegt sich auch noch ein bissel. Da rechts unten irgendwo. Die Hand, Alter! Bäh. Da ist er, das schöne Kind. Scheiß Camper. So, die haben wir zur Sicherheit gleich runter. Okay. Der Wichser, der ist weg. Wir hatten so tolle Zeiten miteinander. Ui, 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 das war knapp. Du stehst jetzt nicht so eine Falle rollen. Die sicher ist, die gehst zum Anglauben. Nein, MP5. Typisch COD. Scheiß Camp. Türe. Ist deppert. Jetzt hast du, Alter. Jetzt hast du, Alter. Darauf. Kriegt. Alles kein Problem. Mach F9. Lass mir Zeit zum Überlegen, genau. Ja, was ich gesagt hab. 21 sind inakzeptabel. Keiner. Ah, danke. Das war jetzt für mich schon fast schon. Ei, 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 ei. Ich hab mich da grad irgendwie aufgepackt, ich weiß selber nicht genau wie. Das macht nichts. Rechts hast du eine gehört. Ah. Siehst, war der falsche Weg. Da hat's dich nur deppert runter. Jetzt bist du der Parker. Hä? Ich hab's gefunden. Fire in the hole. Ist das jetzt die Parkgarage? Wo kommen wir denn hin? Hier. Wasser. Wo? Wasser, Wasser. Da wo rauf. Genau. Stimmt das? Ich kann mich schon erinnern an die Stelle. Kennst dich schon erinnern? Also, wow, da hast du lang drauf. Bist du deppert. Jetzt hab ich grad mit der Bulli geschrien. Bei der Stelle. Ich sieh's noch so richtig vor mir. Ihre Taxis und die So ekelhafte Müllige. Ah, das probiere ich wegzulöschen. Das gelingt mir recht gut. Erst einer da und du musst das eh kennen. Die graue ist eine. Boah, du bist so oft gestorben, so wie heut. Explosion. Bah! Der war schön. Das ist auch Schrott. Nein. Nein? War fast. Also ja, gut. Muttenfleisch sind geil. Sind echt geil in dem Spiel. War aber was gewesen, was? Ja. Bedanke mich recht herzlich. Der braucht seit 3 Jahren, bis du ist. Jetzt zuerst wollen wir da mal drücken, ja? Drück. Wenn's grün wird. Da ist noch nicht grün. Arschloch. Genau, da drüben war es gewesen. Bam! Okay, das war geil. Vor allem, ich hab meinen Kopf dazu geneigt. In der Schule sind alle deppert angeschaut. Weil ich bei Just Cause eine Kurve geflogen bin und wie ich die Kurve so geflogen bin, so, dass der Boden trotzdem grad bleibt. Klar, ja. Aber die Klicks sind zu präzise. Du, für die Stelle hast du beim letzten Mal circa 2 Stunden gebraucht. Echtzeit. Okay, vielleicht keine 2 Stunden, aber 1 Stunde. Ja, ich bin mal nicht. Besser gegangen. What the fuck? Hör dann einfach auf, und wo ist sie jetzt wieder? Alter Vater! Hau dich da auf, du Nutte. Auf, du Nutte. Einmal hätte warten sollen, bis das Gas da dran. Das ist so wie bei mir. Links. Pack. Ah. Nach den Plänen müsste es da drinnen hinter der Förderanlage einen Weg geben. Rote Türe. Doch nicht. Aber ja. Mach da auf. Nein. Es war rote Tür, komm. Ja, erst. Was machst du? Nein, okay. Oh, ja, gut. 26, 20. 26. Ah, nein. Ja, das ist schon okay. Ja. Das ziehen wir jetzt an, das ist schon fast fertig. Nein, das ist sowieso nicht, man hat was anderes gemacht. Das auf jeden Fall. Mit Essen? Ja. Ja. Ich muss irgendwas essen. Oder dir? Ah, von der Seite ist sie rot. Da war was zum Drucken, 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 da was zum Drucken. Okay. War noch was zum Drucken, drucken, drucken? Wo? Da, hier links, ja, links. Das ist ein roter, da, wo er da wieder den Anrufbeantworter durchgibt. So, und nichts mehr, der Bandel. Die überwachen das. Du müsstest dich jetzt der PK-Zentrale nähern. Müsste gleich unter dir sein. Das war da schon wieder zu viel, ja? Wie geht das Geräusch? Übrigens. Was war, aus Warcraft? Ja, eh. Scheiße. Geht's da irgendwo weiter? Danke. Pressing to corner. Ah, fuck this shit. Nicht so weit, wie ich geglaubt hab. Ist das Trasping oder Grasping? Gibt's Grasping oder Trasping? Ich kenn Trasping nicht, also. Ja, okay. Ich glaub, es ist Grasping. Grasping to corner. Ah, fuck this shit. Gutes Timing. Auf, zwei weiter. Das ist die Spitze. Oma, Oba. Ist er nach hinten gegangen grad? Oma, Oba, Oma. Danke. Oba. Bam. Schon besser gegangen, ne? Meinst? Nein. Du? Ja. Nein. So, passt. Nein. Nie. Komm. Kommst drauf. Ja, geh scheißen mit der Leiter, ha? Ja, wenn du jetzt noch ein paar Minuten das depperte Rail nimmst. Das hätt ich noch da gelöscht. Man braucht nicht Donkey Kong sein, um das zu kriegen. Donkey Kong. Aber da. Rechts, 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 rechts. Geh einfach scheißen. Wafa. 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 Finde ja. Ja, aber. Danke. Braucht man nicht mehr Fallrolle, hast du gesehen? Jetzt hast du das nicht geschafft, was du da stehen willst. So, jetzt durchdenken wir mal unsere Situation. Da hättest du auch shiften können. Wie schaffen nur shiften? Kehren wir da um? Wahrscheinlich. Ich weiß nicht. Nein. Nämlich nicht. Hab ich gesagt, nein. Es bleibt mir nicht viel über. Müsste gleich unter dir sein. Gusch. Ja, gehn mer lieber runner, sonst kommt er mit. Das ist Hundmatz. Nicht lustig. Das kennt halt eher gehn, oder? Für was is die Frutlatte dort? Bist deppert, jetzt hast du Sau gehabt. Kritiert war, hätt ich, glaub ich, eine einergehabt. Windows. Nein, rot, nicht blue. Ich glaub, du sollst zum PC gehn, da aufmachen und. Ah, nee. Ich glaub, ich soll da jetzt her und soll da meine Existenz überdenken. Ja, die bringt so richtig gar nichts. Drück ein paar Tasten. Hey, man. Weißt du, dass man da raus muss, oder gibt's nichts zum Aufmachen? A2. O. Nicht H. H. O. Da bist du runnergekommen. Und? Nicht die Motivation verlieren. So, sie kann zwischen zwei depperte Sachen und. Just do it! So, jetzt überdenken wir unsere Möglichkeiten.